Basiert auf dem Erfolg der Debütveranstaltung Sounds of Indonesia im Jahr 2013, wo wir einen Sänger aus Indonesien für gute Ziele nach Deutschland eingeladen haben, hatten wir den Wille und die Motivation, diese Tätigkeit weiter auszuführen. Ja, angefangen hat es, als eine Stiftung aus Indonesien uns kontaktiert hat. Unter der Stiftung gab es die traditionelle Tanzgruppe Sanggar Ananda, die Musikgruppe Kolintang Kawanua Jakarta und auch die Popband Hi-Fi. Die haben uns kontaktiert, uns gefragt, ob wir mit denen zusammenarbeiten würden und eine Veranstaltung organisieren würden. Dann habe ich die Frage an die Vereinigung indonesischer Studenten weitergeleitet und wir haben besprochen, es gab eine positive Reaktion von den Mitgliedern, denn wir haben letztes Jahr auch geschafft, warum dieses Mal auch nicht? Ja, also es gab eigentlich Probleme bei mir als Komiteeleiter vorher. Und also einige Freunde von unserer Vereinigung indonesischer Studenten in Hamburg haben mich als Komiteeleiter gewählt. Und ja, das geht nicht so einfach bei mir, weil auch als Student ich Sachen habe, also die erledigt werden müssen. So, aber es ist für mich eine große Ehre, unser Team leiten zu können. Und ja, ich bin mir aber seit dem ersten Tag sicher, dass wir das Komitee diese Veranstaltung zum Erfolg bringen können. Ja. Ja, wir haben dann das Komitee gebildet und dann fing es an mit der Planung. Und während dieser Zeit habe ich gesehen, dass das Komitee so motiviert war. Wir hatten sozusagen kleine Denkarbeiten und auch körperlastige Arbeiten. Und das Komitee war bis zum Tag der Veranstaltung, waren sie so zuverlässig und es gab Herausforderungen, aber sie haben so viel Herzblut da reingesteckt und ich habe da dann auch die Zusammengehörigkeit gesehen und zum Beispiel das Deko-Team, das Logistik-Team, sie haben bis zum späten Abend gearbeitet, aber wir hatten dasselbe Ziel, deswegen haben sie trotzdem hart gearbeitet. Ich denke, dass diese Zusammengehörigkeit, diese Motivation, diese Zuverlässigkeit, die gehören zu den Faktoren, die uns zu diesem Erfolg der Veranstaltung geführt haben. Sama-sama doa dulu ya. Udah dimulai. Am Tag der Veranstaltung, da ist auch nicht alles problemlos gelaufen. Es gab vor allem das Problem, dass wir nur eine knappe Zeit für die Vorbereitung hatten. Vor allem für das Technikteam und für das Deko-Team. Aber wir haben uns gegenseitig angefeuert. Hey, das ist der letzte Tag, das ist unser Tag. Und da sind nur noch wenige letzte Schritte bis zum Finish. Und dann haben wir auch hart gearbeitet bis zum Ende und dann haben wir es auch geschafft. Ikuti ku menari, tari kocak, tari sabun, tari piring.
Diese Veranstaltung wurde nicht Indonesien, zu Gast auch Anglo. Es scheint mir zu sein, dass die selten zu sehen ist. Und ja, vor allem in Deutschland hier. Zum Beispiel Angklung, Angkolintang sind authentische Instrumente aus Indonesien. Außerdem gab es auch Tänze und Künstlichkeiten, Basistänze, an denen indonesische Leute in Hamburg teilgenommen haben. Und ja, dadurch werden unsere Beziehungen zwischen einander verstärkt. Danach hatten alle Spaß, wir waren auch zufrieden mit dem, was wir getan haben. Ja, wir haben das Sound of Indonesia zum zweiten Mal erfolgreich gemacht.